Hot Take: Hunger hat System und wir haben die Lösung. Und die beginnt hier in Gabandi. Gabandi ist ein kleines Dorf in Sierra Leone. Es liegt etwa 1 Stunde Autofahrt von der Stadt Kenema entfernt. Hier gibt es keinen Strom, kein fließend Wasser und nur ab und zu eine Funkverbindung. Wer hier lebt, muss sich selbst versorgen. So wie Mary, die hier zusammen mit ihrem Mann Bokery und ihren 2 Kindern lebt. Schlechte Ernten, wirtschaftliche Not, aber auch fehlendes Wissen führen hier schnell zur Mangelernährung und Hunger. Und Mary ist nicht allein. Auch Mathilda aus Bujema kennt die Challenges. Gemeinsam mit anderen Frauen und Männern aus ihren Communities haben sie angefangen, den Kreislauf von Hunger zu durchbrechen. Mit Mut, neuem Wissen und der Kraft der Gemeinschaft. Gemeinsam wachsen, Hunger beenden. Weltweit hungern mehr als 673 Millionen Menschen. Das Problem? Fehlender politischer Wille. Denn noch immer profitieren ehemalige Kolonialmächte von ausbeuterischen Lieferketten, während Regierungen landwirtschaftlich nutzbare Flächen zweckentfremden oder veräußern. In Sierra Leone sterben mehr Kinder als sonst wo auf der Welt. Die Kindersterblichkeitsrate liegt bei fast 10%. Mehr als jedes 4. Kind leidet an Wachstumsverzögerung. Das ist eine direkte Folge von chronischer Unterernährung. In der Fachsprache nennen wir das Stunting. Kinder, die unter Stunting leiden, sind zu klein für ihr Alter. Auch Mary wusste erstmal nicht, warum ihre Tochter Vuya ständig krank war. Erst als eine Community Health Workerin ihren Oberarmumfang gemessen hat, wurde klar, Vuya ist akut unterernährt. Für viele beginnt dieser Kreislauf schon vor der Geburt. Mangelernährung bei Müttern führt zu geringerem Geburtsgewicht, schwächerem Immunsystem und eingeschränkten Entwicklungschancen der Kinder. Hunger ist also nicht nur ein systemisches Problem, es wird auch von Generation zu Generation weitergegeben. Und genau das wirft die Frage nach Geschlechtergerechtigkeit auf. Wo soll man also anfangen, das Problem Hunger zu lösen? Mit den Nutrition Smart Communities setzen wir auf nachhaltige Selbstversorgung und die Power der Gemeinschaft. One of the things the project has brought to this community is togetherness. Die Idee hinter unserem Programm: verschiedene Sektoren zusammenführen. Landwirtschaft, nachhaltiges Ressourcenmanagement, Ernährung, Bildung, Wasserversorgung und Hygiene verstehen wir als wechselwirkige Treiber oder eben Lösungsansätze für Hunger. Wenn das von einer wirklich starken Gemeinschaft getragen wird, läuft das. Die Nutrition Smart Communities sind 2018 in Indien als Pilotprogramm gelauncht worden. Mittlerweile läuft das Programm in 9 Ländern. Besonders betroffen von Hunger sind Kleinkinder, Schwangere und stillende Frauen. Frauen und Mädchen sind weltweit überdurchschnittlich oft von Hunger betroffen. Der Grund? Sie werden strukturell benachteiligt. Überall auf der Welt haben Frauen weniger Rechte, weniger Zugang zu Bildung und Land und weniger Möglichkeiten, eigenes Einkommen zu erwirtschaften. Deswegen legen wir in unseren Projekten gezielt einen Fokus auf Gender Equality. In Gabandi lernen Mütter wie Mary, wie sie das System Hunger durchbrechen können. Das beginnt mit Wissen. Welche Nahrungsmittel braucht eine Frau während der Schwangerschaft? Welche Rechte habe ich als Frau? Wie sieht gesunder Beikost für Kleinkinder aus? Und wie kann ich selbst in abgelegenen Regionen eine gesunde Ernährung sichern? Die durch den Kolonialismus eingeführten patriarchalen Strukturen wirken bis heute nach, etwa im Landrecht oder in der politischen Repräsentation. Das nennt sich kolonial verstärktes Patriarchat. Eine Mischung aus europäischen Geschlechterbildern und bestehenden lokalen Traditionen, die Frauenmacht beschränken. Denn Ernährungssicherheit hängt nicht nur vom Anbau ab, sondern auch von Gleichberechtigung. Früher, also seit dem Kolonialismus, haben die Frauen hier allein die Verantwortung für Haushalt und Kinder getragen. Mit dem Gender Model Family Ansatz hat sich das geändert. Together we can change the narrative. Etwa 1500 Männer und Frauen haben im Rahmen unseres Nutrition Smart Community Ansatzes in Sierra Leone an Workshops teilgenommen, um Gleichberechtigung richtig in den Familienalltag zu integrieren. Before gender model they come, even when they cook, they can me one all the load na osta me one they carry. Männer und Frauen lernen, Aufgaben zu teilen und gemeinsam zu entscheiden. Das sorgt für mehr Support im Alltag, für geteilten Mental Load und so für mehr gelebten Respekt. The most impactful something we have seen so far is the gender model family and also the improvement of food availability at the different households and the community at large. Gender Equality ist in unseren Projekten eine treibende Kraft für Ernährungssicherheit. Gemeinsam wachsen, Hunger beenden. Auch Mathilda weiß heute, wie wichtig eine abwechslungs- und nährstoffreiche Ernährung ist. Sie wurde von ihrer Dorfgemeinschaft zur Multiplikatorin gewählt. MultiplikatorInnen sind in unseren Programmen Menschen, die Wissen weitergeben. In den Mother Care Groups wird Know-how über die richtige Ernährung in der Schwangerschaft und alles rund um Babynahrung mit anderen Müttern geteilt. Von Frauen für Frauen. Sie lernen nicht nur, was gesunde Ernährung bedeutet, sondern auch die MUAC-Methode. Das ist die Messung des Oberarms von Kleinkindern. Mit der können sie korrekt angewandt Unterernährung rechtzeitig erkennen. Ein einfaches Band um den Oberarm zeigt: grün gleich gesund, gelb
gleich Risiko und rot sofortige Hilfe nötig. Gemeinsam wachsen, Hunger beenden. Nutrition beginnt im eigenen Garten. Das Herzstück der Nutrition Smart Communities, Kitchen Gardens. Kleine Hausgärten, in denen Gemüse, Früchte und Kräuter angepflanzt werden. Mathilda hat hier Mais, Okra, Paprika, Kartoffeln und Zwiebeln, Auberginen, Chili und Tomaten. Die Ernte ist für ihre Familie und was übrig bleibt, verkauft sie manchmal auch auf dem Markt. Kitchen Gardens können in ländlichen Gebieten den entscheidenden Unterschied machen, wenn es um Ernährungssicherheit geht. Ihr Potenzial wird häufig unterschätzt, weil viele Familien seit dem Kolonialismus auf sogenannte Cash Crops setzen, also Pflanzen, die nur für den Verkauf bestimmt sind. Denn die koloniale Landwirtschaft der europäischen Großmächte ist für Export von Konsummitteln gemacht. Egal, ob jemand davon satt wird. Und dieses systematische Ungleichgewicht besteht bis heute. Die Communities in unserem Programm setzen deswegen bewusst auf den Ausbau von Nutzgärten mit vielfältigen Food Crops, die den Familien direkt frische Vitamine und Nährstoffe liefern. Ein saisonaler und lokaler Anbaukalender hilft, Pflanz- und Erntezeiten optimal abzustimmen. LandwirtInnen lernen nachhaltige Methoden von organischem Dünger über Fruchtfolge bis hin zu Kompost- und Schädlingsbekämpfung. Um den Einstieg zu erleichtern, bekommen Familien einmalig Saatgut- und Gartengeräte wie Spaten, Gießkannen oder Haken. Das Ziel: nicht nur satt werden, sondern gesund essen, gemeinsam wachsen, Hunger beenden. Für den Anbau bekommen die Familien hochwertiges Saatgut aus kommunalen Saatgutbanken. Nach der Ernte geben die LandwirtInnen einen Teil des geliehenen Saatguts zurück. So wächst der Vorrat. Wenn du dich fragst, was zertifiziertes Saatgut eigentlich ist, es hat zum Beispiel eine höhere Keimfähigkeit. Also ein Großteil der Samen wird wirklich zu Pflanzen. Es ist frei von Krankheiten oder Pilzen, auf lokale Bedingungen, also Böden und Klima angepasst und trägt letztlich mehr Früchte. Wir setzen in unseren Programmen immer auf lokales Wissen und bestehende Strukturen. Ein zentrales Problem für LandwirtInnen ist nämlich der begrenzte Zugang zu hochwertigem Saatgut. Durch die kommunalen Saatgutbanken kann es sich weiter vermehren. So profitieren jedes Jahr mehr Haushalte. Denn auch nachhaltige Landwirtschaft ist Kernstück unseres Programms. Umgesetzt durch das Sustainable Integrated Farming System. Die Idee, landwirtschaftliche Flächen so effizient zu nutzen, dass verschiedene Nutzpflanzen über das ganze Jahr lang angebaut werden können. Dafür werden in mehreren Trainings 10 lokale ExpertInnen ausgebildet. Die geben ihr Wissen dann an rund 100 Gemeindefreiwillige weiter. Sie wiederum bauen sogenannte Farmer Field Schools auf. Praktische Lernfelder, in denen BäuerInnen direkt neue Methoden ausprobieren können. So erreichen die Schulungen ganze 750 Haushalte. Es geht um nachhaltige Anbaumethoden, aber auch darum, Ernteverluste zu reduzieren. So wird nicht nur mehr produziert, sondern auch weniger verschwendet. Gemeinsam wachsen, Hunger beenden. Gemeinschaft bedeutet in unseren Nutrition Smart Communities auch finanzielle Sicherheit. In jeder Community gibt es eine Spargruppe. Die Mitglieder legen jede Woche Geld zusammen. Wer einen Kredit braucht, kann ihn von der Gruppe erhalten, um Werkzeuge zu kaufen, einen neuen Garten anzulegen oder Schulgebühren zu zahlen. Die Village Savings and Loan Association ist mehr als eine Spargruppe. Sie ist ein Ort, an dem Menschen gemeinsam wachsen können. In der Mikroplanung entscheiden DorfbewohnerInnen selbst, welche Projekte sie umsetzen wollen. Das steckt nicht nur die Eigenverantwortung, sondern es entstehen nachhaltige Ideen aus der Gemeinschaft heraus, die wirklich zu den Bedürfnissen passen. So wird Gemeinschaft zu wirtschaftlicher Stärke. Gemeinsam wachsen, Hunger beenden. Unser lokaler Partner Mopada, Movement Towards Peace and Development Agency, setzt all das vor Ort um. Auf Makroebene arbeitet Mopada eng mit staatlichen Strukturen und den Gemeinden direkt zusammen, um Wissen zu Ernährung, Gesundheit und Gleichstellung direkt in den Dörfern zu verankern. Auf Makroebene beteiligt sich Mopada aktiv an der Land Grab and Ride Campaign, um die Rechte der Gemeinden auch in politischen Entscheidungen einzubringen. Das vom BMZ kofinanzierte Programm läuft in 3 traditionellen Verwaltungsgebieten des Kenema-Distrikts: Langarama, Dama und Niava. Insgesamt profitieren 50 Gemeinden mit rund 3.750 Haushalten. Das sind mehr als 26.000 Menschen. Hunger bleibt eines der größten lösbaren Probleme der Welt. Laut Oxfam würden nur 3% der G7 Militärausgaben reichen, um Hunger zu beenden. Das wären 31,7 Milliarden US-Dollar im Jahr. Die Hälfte dessen, was nur unsere Bundesregierung jährlich in Militär und Verteidigung investiert. Und damit bin ich wieder am Anfang. Das Problem ist kein Mangel an Mitteln, sondern ein fehlender politischer Wille. Unser Lösungsansatz setzt auf starke, resiliente Gemeinschaft. Die Stories von Mary und Mathilda zeigen, mit Wissen, Mut und Gemeinschaft ist Veränderung möglich. Together we can bring a change to any society. Gemeinsam wachsen, Hunger beenden. Das sind unsere Nutrition Smart Communities.